Hallo Simulationsfreunde, ich heiße Patrick und ich begrüße euch recht herzlich hier bei einem neuen Video auf meinem Kanal. In dem heutigen Video möchte ich mit euch mal das Thema Holding durchgehen. Was muss ich in der MCDU eingeben? Wie fliege ich ein Holding? Und ja, was ist überhaupt ein Holding? Ich würde sagen, wir starten direkt ins Video. Los geht's. Hallo und willkommen zurück, meine Freunde. Bevor wir mit dem Video starten, möchte ich mich ganz besonders bei euch bedanken, denn heute ist ein ganz besonderer Tag für mich. Denn ja, ich nehme gerade das Video auf und ja, kurz davor haben wir die 1000 Abonnenten erreicht. Und gerade das ist für mich ein ganz besonderer Moment, weil für mich als kleiner YouTuber ist das ein riesiger Meilenstein, den wir da zusammen gepackt haben. Und das Ganze haben wir am 6. Mai zusammen geschafft. Dank eurer Unterstützung haben wir jetzt 1000 Abonnenten auf meinem Kanal. Und ja, ich kann es immer noch nicht glauben, dass wir das ja so gemeistert haben. Und dass mein Kanal innerhalb von 5 Monaten so schnell wächst. Ja, das kann ich nicht danken. Und ich kann nur 1000-mal Danke sagen. Danke an euch, danke für eure Unterstützung. Ich kann mich noch erinnern, dass ich mein erstes richtiges Video gedreht habe am 8. Januar, wo ich den Fly-by-Wire vorgestellt habe und hochgeladen habe. Das war ja mein erstes richtiges Video, wo ich mal was erklärt habe, ein Tutorial-Video gemacht habe. Und alles andere davor war ja eher schlecht als recht gewesen. Aber ja, dann ging es erst richtig los. Und ja, innerhalb von 5 Monaten haben wir jetzt hier 1000 Abonnenten. Wie gesagt, ich hätte damit nie gerechnet. Und genau deshalb habe ich auch für euch eine kleine Info. Und zwar habe ich festgestellt, dass 78% mich immer noch nicht abonniert haben, was ich natürlich schade finde. Also, wenn ihr einer von den 78% seid, wer weiß, dann drückt doch gerne auf den Abo-Knopf. Tut nicht weh und mir hilft's. Und als Dankeschön dafür verlose ich auf meinem Discord-Server habe ich ein kleines Giveaway. Fange ich mal so an. Und dort verlose ich einen 25 € Sim-Market-Gutschein, den ihr dort gewinnen könnt. Das Ganze läuft noch bis zum 20. Mai, so um 20:15 Uhr. Was ihr dafür tun müsst, ist ganz einfach. Am besten mir auf YouTube folgen und auf meinen Discord kommen vor allem und sich da in den Giveaway-Channel begeben und dort auf den Bot reagieren. Dann seid ihr automatisch beim Gewinnspiel dabei und ich schicke euch dann am 20. Mai abends hoffentlich noch den Gutscheincode zu. Ja, das ist so als kleines Dankeschön für euch und ich bin gespannt, wo die Reise weiterhin geht und ich habe noch viel, viel mehr geplant für euch und bin auch mit Kontakt mit der einen oder anderen ja, Firma, die FCUs herstellt. Mal gucken, was da noch so passiert. Also, ich würde sagen, das war genug der ja, warmen Worte von mir und 1000-mal Dank nochmal dafür. Und ja, jetzt geht's los mit dem Video. Viel Spaß und bis gleich. Wir gehen heute mal auf das Thema des Holdings ein. Was ist überhaupt ein Holding? Stellt sich natürlich als allererstes die Frage. Und ja, wie kann man ein Holding erklären? Es ist einfach wie eine Tatanbahn im Endeffekt oder eine Rennbahn. Eine Pferdelaufbahn mit 2 Geraden und 2 Kurven. Und wieso fliegen wir oder wieso müssen wir überhaupt ein Holding fliegen? Gerade für die Leute, die auf Watson fliegen, ist das vielleicht interessant. Wenn ein Fluglotse ein Holding verlangt von euch, dann kann es daran liegen, dass der Lotse euch staffeln möchte für den Anflug, wenn gerade sehr, sehr viel Verkehr auf dem Flughafen ist, wie London Heathrow, da passiert das sehr oft zum Beispiel. Es könnte auch sein, dass der Platz aktuell gesperrt ist wegen ein Unwetter, deshalb könntet ihr auch Holdings fliegen. Oder aber ihr habt einen Notfall an Bord und müsst oder braucht Zeit, um diesen abzuarbeiten, dann könntet ihr auch ein Holding fliegen. Und wie wir das jetzt eingeben, das zeige ich euch jetzt. So, also, wir müssen jetzt ein Holding fliegen. Und woher weiß ich denn, wo ich ein Holding fliegen muss oder wo nicht? Wir sind jetzt hier auf dem Anflug, wir sind auf den Anflug auf Düsseldorf, schon sehr, sehr fortgeschritten auf dem Weg Domux und ich descende jetzt hier schon mal auf meine 7000 Fuß Anflughöhe. Wir nehmen zur Hilfe
brauchen wir unsere Charts. Und zwar, wie gehabt, habe ich ja die Navigraph-Charts. Die sind kostenpflichtig, kosten um die 11 Euro monatlich oder im Jahresabo für 97 Euro oder so. Wenn ihr Navigraph nicht habt oder das nicht ausgeben möchtet, dann kann ich euch noch Chartfox empfehlen, chartfox.org. Den Link dazu packe ich euch in die Videobeschreibung. Das ist eine kostenlose Chartseite. Also, wir befinden uns, wie gesagt, auf dem Anflug auf Düsseldorf, auf der 23 links, mit der Star Domux. Und ich habe die Chart hier schon mal aufgemacht, wie ihr seht. Domux Arrival, wir nehmen hier die Transition diesmal. Und dazu brauchen wir das hier. Das ist unser Holding, was wir fliegen sollen. Aber der Fluglotse sagt uns jetzt, ja, hier fliegt ein Holding bei Delta Lima 409. Das ist dieser Punkt. Das ist ein Standard-Holding, weil der rechts rumführt. Es gibt auch Non-Standard-Holdings, die führen dann links herum. So, wie gebe ich das jetzt ein in der MCDU? Das Ganze ist eigentlich relativ simpel, wenn wir ein, zwei Dinge beachten hierbei, aber das zeige ich euch jetzt. Und zwar, wir gehen einmal in die MCDU. Wir haben hier den Wegpunkt Delta Lima 409, auch wie hier in der Chart zu sehen. Wir klicken da einmal drauf. Dann klicken wir einmal auf Hold. Und dann haben wir hier einmal dieses Textfeld. Und hier möchte er jetzt von uns einen INB-Kurs, also einen Inbound-Kurs im Endeffekt. Wie kriege ich den jetzt heraus? Der Inbound-Kurs ist hier dargestellt mit diesem Pfeil. Also wir gucken uns zuerst einmal an, wie das Holding läuft. Das läuft einmal in eine rechts herum mit dem Pfeil, seht ihr ja. Und der Inbound-Kurs ist hier 052 Grad. Das ist diese Flugrichtung. Das heißt, wir geben jetzt hier ein 052 und inserten das hier. Das Ganze kann man auch, ich habe hier mal die normale Domux Arrival auch nochmal reingemacht. Das ist jetzt ohne die Transition. Wie ihr seht, befinden wir uns gerade über den Punkt Domux und drehen es bei. Wir können auch hier über den Wegpunkt BAM, also Barmen, VOA Barmen, können wir auch ein Holding fliegen. Und das ist ein Non-Standard-Holding, weil es links herum führt. Hier wäre der Inbound-Kurs jetzt 251. Ja? Und dieser würde links herum führen. Nur so als Info, wie das dann aussieht, wenn es links herum geht. Aber ist dasselbe Prinzip. Wir beschäftigen uns weiter mit unserem Holding und das Standard-Holding über die Delta Lima 409er. Wir haben den Inbound-Kurs eingegeben. Das nächste, was interessant für uns ist, ist einmal hier diese MHA 4000. MHA heißt Minimum Holding Altitude. Im Endeffekt ist es die Höhe, wo wir keine Gegenstände in der Luft haben oder wo wir gefahrfrei fliegen können. Und hier drunter steht dann noch FL 7.0, also Flugfläche 7.0 oder Level 7.0. Der wird meistens bei den Fluglotsen, wenn ihr auf Watson fliegt, sagt euch der Lotse auch, in welcher Höhe ihr dieses Holding fliegen sollt. Denn es kann auch sein, dass es mehrere Flugzeuge im selben Holding sind, allerdings mit 1000 Fuß Unterschied immer. So kann der Lotse, das ist ein Instrument für den Lotsen, damit er euch besser staffeln kann. Wir haben das jetzt hier eingegeben. Wir haben hier 052. Turn ist R, das ist für rechts im Endeffekt. Wenn wir jetzt links lang fliegen müssten, wie bei diesem Holding hier, dann müssten wir hier einfach ein L eingeben. Die Zeit ist hier 1 Minute im Endeffekt. Das heißt, wir fliegen ein Holding in 1 Minute Zeit. In 1 Minute fliegen wir ein Holding. So, besser ausgedrückt. Wir können das dann hier einmal, wenn ihr das so eingegeben habt, dann können wir das einmal inserten. Also 1 Minute ist auch der Standard. Wir inserten das einmal. Und dann haben wir hier schon unseren neuen Wert. Wir fliegen jetzt bis Delta Lima 409. Da machen wir ja dann ein Holding. Und wie ihr seht, steht hier schon im Exit. Das heißt, immediately Exit. Wenn wir aus dem Holding wieder raus fliegen möchten oder sollen vom Lotsen, dann wird das dort, dann drücken wir diesen Knopf. Aber dazu gleich mehr. Ihr seht, ist das Holding jetzt auch schon hier
ja, in der MCU drinne und auch hier in unserer Karte mit eingebaut. Wir fliegen jetzt ganz normal über Delta Lima 409 rum, Rechtsturn und dann geht es wieder ins Holding. Ja? Wenn wir dieses Holding fliegen, dann kann es sein, dass der Lotse uns, wie gesagt, andere Höhen gibt oder sonstiges. Ich descende jetzt hier schon auf 7000 für den Anflug. Wir haben ja hier auch verschiedene Constraints drin. Also wir haben jetzt hier 220 Knoten zum Beispiel, die wir halten müssen. Und wie ihr seht, macht der Phoenix das auch wunderbar. Alles, was ich jetzt hier erkläre, das könnt ihr natürlich auch für den Fly-by-Wire umsetzen. Das ist kein Problem. Wir melden uns, oder ich melde mich wieder, wenn wir hier an dem Holding Point sind, um euch zu erklären, wie wir das Holding am besten verlassen. Bis gleich. So, willkommen zurück, meine Freunde, und wir befinden uns kurz vor unserem Wegpunkt Delta Lima 409, um unser Holding in die rechte Holding-Runde einzuleiten. Das Flugzeug fliegt das Holding gleich, ja, wie ihr seht, minimiert sich das Ganze auch gerade, weil er jetzt hier auf 200 Knoten, automatisch auf 200 Knoten, ja, runtergeht, weil wir hier diesen grünen Punkt haben. Dieser grüne Punkt, jetzt meldet sich gerade die Kabine hinten, und dieser grüne Punkt ist die Green Dot Speed. Im Endeffekt ist das die ideale Geschwindigkeit, um dieses Holding jetzt zu fliegen, was Effizienz angeht. Ja? Also wir sind spritsparend unterwegs und gleichzeitig können wir dabei unsere 7800 Fuß halten, die wir jetzt hier eingegeben haben. Das Flugzeug macht das automatisch im Endeffekt. Es ist super gut programmiert, wie ihr seht, und der Airbus ist da wirklich, ja, kinderleicht. Wir passieren jetzt Delta Lima 409, jeden Augenblick, wie ihr seht, und das Flugzeug fliegt jetzt automatisch gleich diese Rechtskurve ab. Und wir waren ja gerade mit 220 Knoten unterwegs, da war dieser Radius von dem Preis natürlich, von dem Holding natürlich viel, viel höher gewesen. Ja? Und wie ihr seht, fliegen wir jetzt gerade in eine Rechtskurve und das Flugzeug folgt dem Holding wie, ja, vorgeschrieben. Was ich noch sagen wollte, ist, dass wir mit 220 Knoten unterwegs waren und dadurch das Holding halt viel, viel größer war. Und er passt es halt automatisch an zu unserer Green Dot Speed, die wir hier haben. Und das ist, wie gesagt, das Optimale. So, wir fliegen jetzt das Holding und der Lotse sagt uns gleich, also in den meisten Fällen ist es so, wenn ihr ein Holding fliegt auf Wattsim zum Beispiel, dann ist es so, dass der Lotse euch entweder ein Heading gibt, von der jetzigen Position aus, wo ihr seid, oder er sagt euch, ja, fliegt zurück zu eurem Eingangspunkt. Und das können wir auch ganz einfach machen. Und indem wir jetzt einfach gleich hier in unserer MCDU, da haben wir ja den Punkt Immediate Exit. Und ich warte gerade noch damit ein bisschen. Wenn wir nämlich den jetzt gleich aktivieren, wenn wir hier gleich draufdrücken, dann führt uns unser Flugzeug automatisch auf dem schnellsten Wege wieder zu Delta Lima 409. Ich mache das jetzt einmal als Beispiel. Der Lotse sagt uns jetzt, ja, hallo, du kannst jetzt wieder das Holding verlassen über deinen Eingangswegpunkt. Dann machen wir das einmal. Und wie ihr seht, fliegen wir jetzt direkt wieder auf die Delta Lima 409 drauf zu. Und dann fliegen wir auch ganz normal unser Holding wieder ab. Wir können jetzt auch hier wieder auf Resume Hold gehen, falls wir zurück ins Holding müssten. Dann würde er da jetzt automatisch wieder das Holding abfliegen. Aber in den meisten Fällen passiert das auf Wattsim eher nicht. Oder beim Runterfliegen auf Ivao oder sonstiges. Ja. Das heißt, wie ihr seht, fliegen wir jetzt wieder auf Delta Lima 409 zurück und dann können wir ganz normal unsere Transition abfliegen oder das Heading, was wir vom Lotsen bekommen, ja, normal abfliegen. So, im Großen und Ganzen, meine Freunde, war es das auch schon von diesem doch etwas, ja, kürzeren Tutorial-Video von mir in Bezug, wie man ein Holding fliegt. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ihr wisst jetzt, wie man ein Holding fliegt anständig.
Ich würde mich wie immer freuen, wenn ihr einen Daumen in nördlicher Richtung da lasst und auch ein Abo, denn das hilft mir, wie gesagt, sehr, sehr weiter. Ansonsten wünsche ich euch noch eine schöne Restwoche, ein schönes Wochenende. Bis dann. Ciao, euer Patrick.